Diese Botschaft wird richtiggeschickt von Lebenswasser in der Kjoakj, Chihuahua, Mexiko. Für mehr Informationen bitte findet uns im Internet bei lebenswasser.org. Good morning. Freue mich, waren hier in Junimadzan. Lorna und ich, wir waren 3 Wochen weg, 3 Weekends soll ich sagen, wir waren zwischen Tus, aber gute Zeit gehabt in Durango, auch in Tamaulipas. Und jetzt war nächstes Mal noch wieder wahrscheinlich irgendwo noch mehr oder so, das nehmen wir auch an. Aber es ist schön, dass wir hier sind. Und wir hatten eine sehr gute Zeit. Auch ein Happy Mother's Day für alle Mamas. Meine Mama, die ist nicht hier, die wohnt in Manitoba. Aber kann auch eine gesunde Mama, sie kann mir sehr dankbar für. Und ich hatte noch nicht gefunden, aber vielleicht mit Marin. Dann wollte ich noch finden von der aus. Wir fangen mit einer neuen Botschaft an und wir nennen dort Gowen für die Kjoakj. Da wir ein Mann, er baut sich in eine große Fabrik. Er baut sich ein großes Gebiet, sie wollen dort Trailer spüren. Und so er baut das Gebiet, er nimmt seine Arbeiter an, Offices werden alle fertig und so weiter, und am Montag soll es losgehen. Montag wollen sie losschaffen. Und als die Arbeiter da ankommen, dann keine Hydran angelegt, du hast kein Gerätschaftsbahn, du hast kein Welder, du hast kein Schlieper, du hast nichts da Bahn. Dann weiß wir, dass die würden nicht viel Trailer spüren. Und weißt du, wir wollen diese 3 Botschaften, was ich rede, weil wir ein bisschen diesen Weg ohne Kjoakj nachdenken. Jesus hat die Kjoakj auf dieser Welt angesagt, er hat gemerkt, abgestellt können wir sein, er sagt, ich will meine Kjoakj bauen, aber er tut mit mir und die, er tut mit uns Menschen, aber nicht bloß mit uns Menschen, dort wird so sein, als wenn er sich eine Fabrik gebaut und er hat seine Arbeiter angenommen, aber das ist keine Hydro und das ist keine Welder und das ist kein Equipment, das sind keine Dinge zum Schaffen. Ich habe Ihnen euch gesagt, aber ich will Ihnen noch einmal sagen, dass ein Mensch, so eine Sachen du sind, wir sind nicht fähig, Gott seine Arbeit zu tun. Das darf kein Mensch, der kann, Gott seine Arbeit erfolgreich tun. Da muss uns klar sein. Und wenn dort nicht möglich ist, und weißt du, Jesus, der hat sich ein Ding gewirkt, was sehr interessant ist. Er nimmt sich zum Mann an, selbstsicher Mann. Ich meine, wenn die Jesus seine Jünger studieren, die streiten sich alle noch fast, bei wer das Geradste wir und wer das Wichtigste wir und so wieder. Das hört sich ein bisschen, wenn wir taub sind. Und so sei wir Männer, wo der Jesus verlegen dein, wo weichrennen von Jesus, sie sollten hängen verschluten, deren dort wären die Männer, wo Jesus sich wählt, zum sie nicht anfangen. Und weißt du, Jesus ist noch krank so für dich. Ich und du, Menschen voll Angst und Menschen voll Zweifel und verschiedene Dinge, was wir an uns anhängen. Wir sind Menschen, die sehr weit von vollkommen sind, und Jesus hat es so angerichtet, ich und du würden Gott seine Recht auf dieser Welt bauen. Und weißt du, das ist nicht möglich. Das ist nicht möglich anders, als dass Gott unvollkommene Menschen seine Kraft gibt, zum seine Arbeit tun. Und wenn wir als Kjoakj dort verjeten, und wir leben, dass wir sind so klug, und wir können so eine Musik anstellen, und wir können alle feine Dinge in großes Gebiet haben, wir können alle Schmack klonen und so wieder, und Schmack Blumen abstellen, und weißt du, das ist alles fein. Aber wenn wir dort verjeten, dass die Kjoakj ohne den Heilja Jeist, es ist nicht als eine Gruppe Menschen. Wenn wir dort verjeten, dann haben wir es gehört. Und ich weiß, dass wir sind abgewaschen in Bethosäuer mit Betho wenig gelehrt von den Heilja Jeist. Und mein Ziel ist, also lange mehr was, dass wir würden dort ändern, dass wir würden Dollar reden von den Heilja Jeist und so wieder. Und so, ich will von dir reden und den Heilja Jeist. Und wenn ihr das ist Gott seine erste Gabe, was er die Kjoakj gegeben hat. Das ist Gott seine wichtigste Gabe.
Was immer wir Menschen sind und was immer Gowen wir haben, und wir wollen nächstes Sonntag weil ich reden von 5 Leidenschaft Gowen, was Gott die Kjoakj gegeben hat. Und die dritte Botschaft wird alle von unseren Dein Gowen, was wir alle haben, so wieder. Aber weißt du, ohne den Heiligen Geist, dann ist die Kjoakj bloß das ist bloß eine Gruppe Menschen. Ich las mal ein Buch, das Buch nennt sich The Forgotten God, oder der Gott, was wir vergeten haben. Und die schrieben, die merkt du einen Satz, oder die sagt du, und denk, was mir sehr selten geblieben ist, immer. Ich habe das Buch Jahren gelesen. Aber er sagt, wenn die Kjoakj Jesu Christi, wenn die Kjoakj Jesu Christi das nur steht, als was eine Gruppe Menschen kann tun, dann sagen wir nicht die Kjoakj Jesu Christi. Aber weißt du, dort knallt sehr an uns nun. Because es gibt sehr viele Menschen, die können bessere Musik merken, als wir können. Dort gibt viele Menschen, die sind viel bessere Redner, als wir hier jemals in der Kjoakj gehört haben. Und weißt du, es gibt Gruppen von Menschen, die können viele Dinge tun, und die sind reich, und die haben Geld, und die feiten die Arme, und die tun allerhand Dinge. Und so, wenn wir als Kjoakj das nur tun, als was eine Gruppe Menschen tut, dann sagen wir nicht die Kjoakj Jesu Christi. Und da habe ich viele gedacht in meinem Leben, so was ist es, wo die Kjoakj anders ist? Because wir tun all diese Dinge auch. Wir merken Musik, wir haben Redner, wir lehren, wir haben eine Kummer, wir feiten arme Menschen, wir tun allerhand Dinge. Was ist hier in Lebenswasser, was eine weltliche Gruppe Menschen nicht hat? Das ist die Frage, wo wir uns mal beantworten. Und so da werden wir überdenken, und so der Heilige Geist, das sagt in Apostelgeschichte 1, Vers 8, Jesus fahr in den Himmel vor, er redet mit seinen Jüngern und sagt er, aber wenn der Heilige Geist überjünd kommen wird, wo je Kraft kriegen, und je wollen meine Zeugen sein, in Jerusalem und über die ganze Welt. Das sind 4 Dinge in das Vers. Eins ist der Heilige Geist. Das andere, das ist der Mensch. Er sagt, je wollen den Heiligen Geist kriegen, und er redet von Menschen. So der Heilige Geist mit dem Mensch tut, das eine Kraft erhängen, das ein Zeugnis in die Kjoakj war. Und weißt du, mir interessiert die Kjoakj-Geschichte, so ja, in 300 Jahren dreht die Kjoakj Menschen, die Angst wie ein Flot hatten, hängen verschlutene Deren sollten, und Menschen, die verlegen und so wieder. Diese Art Menschen, die drehen die römische Welt in 300 Jahren. Und das ist eine von den ganz geradsten Geschichten in der Welt, wo ein römischer Dreck zu der Zeit, die wir in jene Christen, in welche viele von ihnen betulden mit ihr Leben, und wird dort gemerkt, und sie wissen dort, wenn sie abzählen für das, dann würden sie ihr Leben verlieren, sehr wahrscheinlich. Und so, da wären viele Dinge, was jene Kjoakj ging, große, stark gemacht, jene Kjoakj, aber in 300 Jahren wird die Welt für Jesus Christus umgedreht. Und das Evangelium verbreitet sich der römische Reich und so weiter. Und dort wir im Bett so ist, dass der Heilige Geist, oder dort wir so ist, wenn der Feind sagt, dass das mit Verfolgung wird, die Kjoakj nicht unkriegen, und dann der dann andere denkt. Das ist eine lange Geschichte. Aber sehr interessant, was passiert. Aber weißt du, wenn der Kraft ewig kommt, und so, der Heilige Geist in Jesus, der gehen taub. Weißt du, Jesus heißt Gott. Jesus wird das Sehen Gottes. Jesus ist uns Messias. Was auf dieser Welt für uns sterben. Aber als er auf dieser Welt wird, dann lebt er als ein Mensch. Gefällt mit dem Heiligen Geist. Und so wir wollen ganz klein checken, was Jesus steht, als ein Mensch gefällt mit dem Heiligen Geist, weil das ist das Model für uns. Das ist, was er für uns will haben. Und so das sagt in Lukas 4,8, dass Jesus wird durch den Heiligen Geist geboren. Jesus hat wir weit nicht gerade, wo das passiert, aber er wird durch den Heiligen Geist geboren, fragt mich nicht gerade wo, aber der Heilige Geist macht Mary pregnant. Was immer dort meint, na, da weiß ich nicht, dass wir Geschlechtsverkehr, aber da passiert ein Wunder Gottes. Und so der Heilige Geist sagt der Engel zu Maria, den Herrn sein Geist ruht auf mich. Wir haben auch recht falsch hier. Aber anyway, der Heilige Geist kam über Jesus, also die kam über Maria und sie brachte ein Kind zur Welt und so weiter. Und so Jesus war durch den Heiligen Geist
geboren. En dan vingen we Jezus als hij geschaffen had. Nou, wie weten bis in de toffe, da wordt hij getoft met een Heilige Geest. Hij wordt van Heilige Geest in de Wüste ingeführt. Hij wordt van Heilige Geest teruggebracht en vangt zijn arbeid aan. Dan zegt hij dit. In Lukas 4. Den Herrn zijn Geest ruht op mij. Want hij heeft mij gewählt, de armen het evangelium te predigen. Hij heeft mij geschickt, die met een gebroken hart te heilen. De vastgenomen te predigen, dat ze vrij en los zijn. En de blinde, dat ze zijn kunnen. En zo wat Jezus zegt, door in Nazareth in de synagoge. Hij zegt, ik zie je veld met een Heilige Geest voor deze arbeid. Tim dat evangelium predigen. Tim gebroken harten heilen. Tim kranken heilen. En zo'n dingen staat. En zo van wie geloven. Wanneer wie als mensen geloven. Dat wie kunnen predigen. Wie kunnen mensen counselen. Wie kunnen vielleicht kranken gezond maken. Oder met die verhandelen so wieder. Wanneer wie geloven. Dat wie dort ohne den Heiligen Geist können. Dan geloven wie zijn meer als Jezus weer. Jezus schafft durch den Heiligen Geist. Jezus redet durch den Heiligen Geist. Petrus sagt so steht. In Apostelgeschichte 10, er sagt, wo Gott den Heiligen Geist in seine Kraft über Jesus von Nazareth geiten deed, die dann am Herr ging en godet deed en all die heilt, die von beise Feind und gedreckt worden, wills Gott weer met am. En so Jesus seine Arbeit, weet je, in des Vers haben wir die vier Dinge. Wir haben den Heiligen Geist. Wir haben die Kraft. Wir haben Jesus als die Person, in wem der Heilige Geist wohnt. Und dann haben wir die Arbeit. Und dann haben wir sein Reden, sein Heulen, sein Rütgehen. Und so der Heilige Geist gibt eine Person Kraft für Gott seine Arbeit. Und so soll die Kjoakj ran. So muss die Kjoakj ran, wenn es Gott seine Kjoakj ist. Und wenn wir nicht so dort ran, und das ist unser Programm, was wir haben, das sind unsere Ideen, dan waren we een huis voor. Wo werden wir die Zeit toebrengen hier, wanneer de Heilige Geist nichts zu dit te zijn heeft. En zo wie man het verstaan, dat de Kjoakj Jezus Christi, dat zijn Körper, dat zijn mensen, wat men Geest Gottes geveld zijn. Door wir dat je vrouwen als Kjoakj, dat die worden beten, dat wir als leiders, waar met een Heilige Geist gevuld zijn, dat we ons worden leiden laten werden door ohne, Geschwister, door ohne, zijn we bloos een religieuze groep van mensen, wat absoluut zesner staat, als top komen zondag, en we zingen en beten ze weer, en dan voor we naar huis, en dat merkt geen onderscheid in ons leven. We zijn eenmaal in onze kerk, oder onze leiderschaft is een beetje anders, en weer een van de Sätze, wat we zijn, dat is dat de kerk moet geleid zijn van Himmel rauf, nicht von den Banken ab. Und was wir damit meinen, ist, dass wenn Gott nicht die Kjoakj lädt, wenn Gott nicht durch seine Menschen schaffen wird, durch was er sich gewählt hat, zum seine Kjoakj läden, wohin sind wir hier dann? Und so will man das klar haben, dass wir sind geleitet von den Heiligen Geist, wir wollen von den Heiligen Geist geleitet sein. Und so Jesus schafft durch den Heiligen Geist, und er tut Wunder, und er heilt, und er predigt. Einmal an gedacht, er gehört, dass Jesus weer de beste Geschichten vertalen, wat het jemals heeft. Hij weer de beste prediger. Dat weer wenn hij weer gevuld met een Heilige Geest. En zo wie brücken dat. Wie als redners, wie als leiders, alle van ons, wo immer je schaffen, wie brücken dat. In Matthäus 12, Vers 28, durchstriden die Juden sich mit Jesus, sie sagen, du das durch den Dievel Wunder, du das durch den Dievel, beise Dievels uittrieben sie wieder. Und dann sagt es das, aber wenn das durch Gott sein Geist ist, so Jesus sagt ihnen, und das wurde die ganze Lehre kommt von den Heiligen Geist, Laster und so wieder. Aber Jesus sagt ihnen, wenn das durch Gott sein Geist ist, und das, was er tut, dann ist Gott seine Recht gekommen. Und so er sagt, dass er das nicht durch den beise Dievels uittrieben. Er tut das durch Gott seine Kraft. So Jesus, hij leeft durch den Heiligen Geist, hij deed Wunder, hij leert, hij onderricht seine Jünger durch den Heiligen Geist. In Apostelgeschichte 1 und 2, dat zegt, maar aan den dag, als hij naar den Himmel genomen wordt, als hij zijn Apostel, dat zijn die 12 jongens, maar wat hij tut weer, dat hij zich gewählt hat, durch den Heiligen Geist befohlen hat, wat te doen.
En weet je, dit wordt het zeer dichtbij. En mij komt, wenn ich sie een leraar. En ik zie einer, wat veel reden dat voor mensen so wieder. Aber wenn het niet van Heilja Jeist komt, dan is het bloß ik, dan is het bloß meine wieder. En weet je, ik kan het goed te me reden, dat weet ik. En ik zie God dankbaar dafür, aber wenn er niet de Heilja Jeist, de kracht erin hebt, dan werden we das wat dan. Ja, dan had je gezegd, dat we gewoon Freiheiten. En ik had te veel ook schreien. En so dat is zo wichtig, dat we als Kjoakj dat erkennen en dat we dat weten, dat dit is God zijn weg. En weet je, als Jezus hebt das weer als een model voor ons. En dan kan je bloß een paar Beispiele geven, aber dat is zo klar van de schrift, dat Jezus weer een mens gevalt met Heilja Jeist. Dat is waar hij geboren wordt, dat is waar hij getauft wordt, dat is waar hij ging schaffen, dat is waar hij starf, dat is waar hij opstond. En dat is waar je terugkomt. En weet je, de Heilige Geist is God, we kunnen lang van reden, de Heilige Geist is niet een ding. Nou, bijvoorbeeld wat ik eerst sprak van dat we keine Hydro en keine Welders en zo'n dingen doen, meine ik niet dat de Heilige Geist is een ding. De Heilige Geist is een persoon. De Heilige Geist is God, hij is part van de dreieinigheid Gottes, aber hij wil bij ons wonen. Nou, denkt u mal aan. Wie als een onvolkomener mens, ik als een onvolkomener mens, God woont bij mij. En God wil mijn leven vullen. Weet je, wanneer het redt van hij wil ons vullen, dan meint dus hij wil alles wat u hast. Hij wil die ganze leven aannemen. Hij wil die ganze leven leiden. En niet bloß in de wasse pot ervan. En zo dat is Jezus en de Heilige Geist. Zo Jezus en de Heilige Geist je hoop. Dat moeten we het klaar houden. De tweede ding is dat de Heilige Geist en de Kjoakj je hoop. En zo wie willen een klein beetje naar Apostelgeschichte kijken, van waar de Heilige Geist de Kjoakj leiden hat. Weet je, de Wierde, de Heilige Geist, die komen ze bij 50 mal ver in Apostelgeschichte. Dat is van aanvang bij één Apostelgeschichte klaar, dat het weer de Heilige Geist wordt leiden doet. Dat weer de Heilige Geist wordt Wierde geeft. Dat weer de Heilige Geist wordt kracht geeft. En zo Jezus zegt es dit. En als hij met aan toop weer, dat is voor hen een hemel voor, als hij met een toop weer, bevoel hij aan, niet van Jeruzalem weg te gaan, aber te wachten, wat zij dort kriegen würden, wat de Vater versprochen had. En dan zegt hij dit, waarvan zegt hij, jemi haben reden hier, wilst Johannes steigt met Water, je aber sollen in een paar deel met een Heilige Geist gedoopt worden. En weet je, dat is mir sehr interessant. Jezus had zijn jünger, die hadden gegradueerd van de Bibelschool. We kunnen zeggen, die waren 2, 3 jaar, wat immer Titel mit Jesus taub waren, aber die hatten den beste Lehrer, was jemals diese Erde gegangen hat, der beste Prediger, der weiseste, mit Gott taub kann sein, Jesus wie Bibelschullehrer. Und nu werden sie uit de Schule, nu weer durch, nu weer Jesus wie gestorben, abgestorben, wieder, und die Jünger hatten sozusagen gegraduiert. Und dann sagt Jesus zu ihnen, nu lügt. Nu lügt, wat die worden de kracht kriegen, te mijn Kjoakj leiden. Ik weet niet of du Bibelschool hast oder nicht. Hast du Glück? Ich habe 3 Jahre Bibelschool gehad. En dat vreit me zeer toe. Aber ich kann 50 Jahre Bibelschool haben. En de Bibel rein uns uitwendig kann. En jeder theologische Ding krijgt verstaan. Wenn der Heilige Geist er nicht dahinter ist, dann ist das ein lade Ding. Und weet je, die Bibel redet von, dass wir sind nicht mehr gerat durch ein Buchstaben, oder wir sind nicht bloß gerat durch ein Buch, aber durch den Geist Gottes, eine Person. Gott selbst wohnt bei uns. Und so, Jesus sagt zu seinen Jüngern, lügt, aber die wollen die Kraft kriegen. Und dann ist der Heilige Geist kommt. Dann sagt er, sie werden alle mit dem Heiligen Geist gefüllt. Und weet je, hier passiert eine Transformation von Mana, was wir, glaube ich, das noch nicht so klar sein. Aber der Heilige Geist, Petrus und die Jungs, die sollten hängen verschlossene Dären. Petrus, die soll der Lehrer sein, aber er saßen flautert, haben sie das schwierig, ich weiß nicht was durch ihr Kopf alles durchgegangen. Aber sie sind taub. Aber einmal kommt der Heilige Geist, er war in Apostelgeschichte 2, wir wollen die Geschichte nicht übergehen, aber der Heilige Geist kommt, und dort passiert ein sehr interessantes Ding. Aber einmal sind diese Männer,
wat er keine Kraft haben. Diese Männer, wat die Bibel soll durchführen, aber die wissen nicht ein Ding zu tun. Die Tongue wie Faust und so weiter. Diese Männer, die stehen dreimal ab. Und Petrus steht ab und seine Tongue ist los und er predigt. Und 3000 Menschen bekehren sich in seine erste Predigt. Weet je, Jesus sagt zu seinen Jüngern, je waren größere Dinge tun als ich da. Und wir wundern einmal, wo deuten die gerade? Jesus hat das Wut erstellen, er hat alle von Dingen. Weet je wo? Krak hier. Jesus predigt never, wo 3000 Menschen sich bekehren. Niemals. Aber als Petrus seine erste Botschaft predigt, dann bekehren sie sich. Weet je wo wen? Wen dit? Gefällt mit den Heiligen Geist. Und so diese Männer, die werden umgeändert. Und so, die jüdische Kjoakj können wir sagen. Die jüdische Kjoakj, die kriegt den Heiligen Geist. Wenn von Anfang in Jerusalem die Kjoakj wie jüdisch und der Heilige Geist kommt ab die Juden. Dann kommt der Heilige Geist ab die samaritische Kjoakj. In Apostelgeschichte auch. Na, das ist die Geschichte, wo Philippus ist hingegangen, hat gepredigt, die haben den Glauben angenommen, die haben sich taufen lassen, aber die kriegen nicht den Heiligen Geist. Na, das ist eine Ursache, da fährt gleich weg, ich wurde von dir nicht hingehen. Aber dann kommen Petrus und Johannes dahin. Dann sagt es, als sie dahin kamen, beten sie an, dass sie den Heiligen Geist kriegen möchten. Dann lehnen sie an die Hänge ab und sie kriegen den Heiligen Geist. Na, weet je, Gott will haben, dass die jüdische Kjoakj soll den Heiligen Geist haben. Weet je, wo wen? Wenn ohne den Heiligen Geist, dann wird es das nicht, als was es durch war wie im Alten Testament. Eine Gruppe Menschen, wird es gesagt haben. In der Neue Bund ist ein Bund im Heiligen Geist. Und so die Juden kriegen den Heiligen Geist. Dann kriegen die Samariter den Heiligen Geist. Und dann jedet nur die Heiden. Und so wir haben 3 verschiedene Gruppen Menschen in der Apostelgeschichte, die alle in einer besonderen Weise den Heiligen Geist kriegen. Wenn Gott will, das sagt er merken, dass die Kjoakj, was die Leute kriegen, und was für eine Rasse Menschen, als wie Mennoniten sind, als wie Mexikaner sind, als wie Schwarz sind, oder als wie Chinese sind, was immer wir sind. Aber die Kjoakj Jesu Christi braucht den Heiligen Geist, als es nicht die Kjoakj Jesu Christi. Und so, Petrus sagt noch Cornelius, das ist eine längere Geschichte, aber das sage ich, als Petrus diese wieder noch redet, fällt der Heilige Geist über all die dort Wort horchten. Und so, Petrus, er startet am Tag, hat eine Vision, wo Gott am Lied, dass er soll nicht Menschen anrennen an. Und dann kommen sie taub, Cornelius schickt wem, und Gott schafft und Petrus, ich sage einmal, Gott schafft ein Beidinger Stock, und dann kommt er taub. Und du hast Petrus, und Petrus geht dort hin und predigt hier, und als sie noch predigen dort, fällt der Heilige Geist. Und weet je, er sind 3 Dinge, was passieren. Die Heiden hielden dort Wort, dort meint sie viel, sie glaubten dort. Die hielden dort nicht bloß, die hielden dort, okay? Das ist ein Unterschied. Und so sie glaubten dort Wort, der Heilige Geist fällt, und sie werden getauft. Und ich glaube, dass Gott sein Resab für die Heiden, und ich du sind Heiden. Aber das ist ein anderes Thema. Aber der Heilige Geist kommt für die jüdische Kjoakj, für die samaritische Kjoakj, für die heidnische Kjoakj und für Lebenswasser. Und wenn wir nicht den Heiligen Geist hier looten bei uns, und wir wollen Dinge Salz tun, und wir haben die Salzkuchen und so weiter, und wir das nicht erkennen, dann sagen wir nicht die Kjoakj Jesu Christi. Und weet je, wir sind eine feine Kjoakj, und ich glaube, das hier sei. Und wir tun Dinge so fein, und wir planen die Tracht, und ich glaube, das so gut. Aber weil wir niemals verjäten, dass die Kjoakj ohne den Heiligen Geist ist nicht Jesus seine Kjoakj. Und so wir können Lebenswasser sein, aber wir sind bloß eine Gruppe Menschen. Aber wir können den Heiligen Geist anladen, dass er uns wird leiden und dass er uns wird Weisheit geben, Verständnis und all die Dinge und an Gott seine Kjoakj sein. Und weet je, was der Unterschied ist zwischen der weltlichen Gruppe Menschen und der Kjoakj Jesu Christi? Das ist ein Ding, was der Unterschied ist, und das transformierte Lebens. Nie gemerkt von Bern. Nie gemerkt, die Bibel sagt, dass wer in Christus ist, ist nie ein Mensch geworden. Und weet je, wenn wir die Kjoakj Jesu Christi sind und der Heilige Geist lehrt uns, und du bist in Christus, deine Sünden sind vergeben, du bist angenommen bei Gott, du bist heilig, schuldfrei, all die Dinge. Das ist mein bester Thema, wo ich gleich von zu reden. Aber wenn wir nicht den Heiligen Geist haben, dann sind wir eine Gruppe Menschen. Und so der Heilige Geist will in uns schaffen. So die samaritische Kjoakj, die heidnische Kjoakj. Der nächste Ding soll der Geist und die Kjoakj gehen taub, aber der Geist in Kraft geht taub. Der Heilige Geist in Kraft. Das sagst du steht.
Aber wenn der Heilige Geist über jemand kommen wird, wo je Kraft kriegen. Fehlt dir das manchmal an Kraft? Mir das. Dann haben wir eine Gelegenheit, wo für Jesus zu zeugen, und wir sind aufgewacht. Wo werden? Wenn wir in unsere eine Kraft gehen, Petrus wie so steht, bei der Heilige Geist kommt. Und weet je, das ist ein sehr interessantes Ding in der Bibel. Wenn wir die Leute von Tongen reden, das besieht. Ein Ding ist klar, dass wenn der Heilige Geist kommt, dann wird die Tongue los. Aber rein jeder steht. Sie predigen mit Gewalt, sie reden in Tongue, aber die Tongue und der Heilige Geist können wir sagen, gehen taub. Und vielmal, wir haben Angst zum Reden, aber was die Menschen denken von uns und so weiter. Wir sind ein bisschen die Jünger, wir satten, wir hängen verschlossene Deren und wir werden uns nichts zu tun. Und das wird der Geist Gottes will ändern in uns. Uns transformieren, dass wir Menschen sind, die durch Kraft haben. Kraft, um für Gott leben, Kraft, um für Gott schaffen und so weiter. Das heißt, es ist dann stand Petrus mit der Alf ab und fängt mit lüde Stimmen an zu reden. Das selbst Mensch, wo ein paar der Euer sehen, den Jesus mit Pflege wieder, den Mensch kann ich nicht, hat noch niemals gesehen, weil nichts mit zu tun haben. Aber einmal wird das Mensch umgeändert. Und welche Antwort festgenommen? Dann sagt er, dann sieht Petrus voll vom Heiligen Geist an, die Volkslehrer und Älteste von Israel. Und so sie predigen, wird festgenommen, wird gedroht, wird gesagt, sie stellt von des Jesus, wird verheffen dort, über dem Tod gemerkt. Aber Petrus steht da für die jüdische Lehrer, für die, was er erst Angst hat, und Jesus verlehnt, er verlucht ihn nicht mal für die jüdische Lehrer, bloß für die Kirche, was er will. Aber nu sind die jüdischen Lehrer, sie haben die Macht und sie wissen dort, was sie zu Jesus getan haben, sie wissen dort, was sie zu ihm tun können. Und Petrus checkt in den Ehe und sagt, weißt du, hier hat Jesus dort gemerkt, Gott hat ihn von dort abgeweicht, wir sind Zeugen für dort. Und dort die Salzrechten, aus der Reich ist für uns, da wir wollen still sein. Und weißt du, was sie really sehen mit ihr Leben? Sie sagen, weißt du was, die können uns dort merken, aber wir wollen never mehr still sein. Weißt du, wo wenig? Wenn der Heilige Geist hat die Tongue loszumerken. Und so sie predigen. Und die Menschen, die bekehren sich. Erst 3000. Und dann tun sie Kranke heilen. Und dann gehen es noch 5000. Und dann wird ein Fasten, kriegen sie ein Schach. Gehen sie 3 mit Frieden. Und sie beten mit der Kjoakj. Und das ist, was sie beten. Er sagt, und nu check einmal her, wo sie treiben. Das ist, was passiert bei den jüdischen Lehrern. Sie haben gesagt, sie sind still. Sie gehen 3 naar de Kjoakj en ze beden met de Kjoakj op. En dat is wat ze beden. En nu check einmal her, wo ze drijven en jeft die knie staat. Ze proef die woord predigen. Weet je, dit gebed is mir sehr interessant. Ich glaube, das ist ein Modelgebet für uns als Kjoakj. Aber sie beten nicht, dass sie wollen beschützt bleiben. Sie beten nicht nur für die jüdischen Lehrer. Sie beten, Herr, jeft du uns Kraft durch den Heiligen Geist, dass wir nicht wollen still sein. Weil wir wollen Beruf reden. Und das ist, was sie deuten. Dann sagt es wieder, und streck deine Hand aus. So sie beten wieder, Herr, jef uns Mut zum Predigen, jef uns Kraft zum Predigen, und du Wunder machen falsch. Und ich denke, vielleicht soll wir alles das beten. Du haben nicht so viel Wunder. Wenn wir beten nicht, Herr, streck du deine Hand. Wir wollen Beruf predigen, wir wollen dein Wort klar predigen. Und unser Ziel hier ist immer klare, praktische Botschaften mit der Kraft von Heiligen Geist. Das ist unser Ziel. Und dann, Herr, du uitstrecken, du Wunder. Du heilen, das sind sein Hort. Jan sein Hort, oder den seine Augen, oder das sind seine Säule. Was immer da fehlt zu heilen, wir haben so viel Weide um uns. Weil wir Gott freuen, dass er wird heilen. Dann sagt er, dass sie Gebet hat, einen schaderte Platz, wo sie taub gekommen werden. Und sie werden alle voll vom Heiligen Geist. Und predigten, Beruf, Gott sein Wort. Wird Fernsehen, wenn es jeder Sender hier ist, schadert, nicht? Muss wir vielleicht alles mit aller Faust schreiben. Ja. Lass der Licht darauf fallen, nicht? Solange es der Heilige Geist hier wird. Und mal eine ganze Erde schadern. Wow. Da wird uns, aber weißt du, was hier passiert? Die Erde schadern nicht bloß, aber sie predigen, Beruf, Gott sein Wort. Und dann sagt er das. Und der Apostel gab mit großer Kraft Zeugnis. Wo kommt die Kraft her? Von den Heiligen Geist. Und so wir haben hier in das Vers war die Feuerdinge. Der Heilige Geist, der Apostel, Kraft und Zeugen. Und das geht immer taub. Und so sie den Zeugen durch den Heiligen Geist.
Dann sagt er dit. Dann sagt Petrus Ananias, wo kommt dort, dat so tun din hart so ungehaft, dat du den Heiligen Geist verlierst. Was geht hier vor? Und wir weten die Geschichte von Ananias und Sapphira. Sie hatten gelehrt wegen Geld, was sie halten und so weiter. Und weißt, der Heilige Geist, der Sinn aufdagen. Some von uns glauben, wir können Lebenszeit unseren Sinn verstärken, aber ich habe News für die. Der Heilige Geist weiß, was dein Hart feiert, er weiß, was mein Hart feiert, und er dacht das oben. Das ist, was hier passiert. Und sie kamen, wo ist Petrus dort zu lernen? Der Heilige Geist sieht ihm dort. Und Petrus sagt gleich, wohin habe ich mich verloren? Er sagt, wohin soll ich den Heiligen Geist verlieren? Und so, der Heilige Geist, die handelt mit Sinn. Der Heilige Geist handelt mit Spulungen. In Apostelgeschichte 6. Dann sagt er zu dem Bruder, seht man könnt 7 oprechte Männer, die voll Geist und Weisheit sind. Und es handelt sich hier um die Wettfrühs. Sie hatten 2 Sorten Menschen in der Kjoakj, 2 Sorten Juden. Entweder die hebräischen Juden und die griechischen Juden. Wir haben ein feines Beispiel mang uns von dort. Wir haben mexikanische Mennoniten, wir sind immer hier was, wir reden Deutsch, wir sind unsere Darbe abgewaschen. Und dann haben wir kanadische Mennoniten, die sind dort abgewaschen, die reden Englisch und die haben eine Kultur und die kommen her und wollen uns fair sein, nicht? Das ist, was da passiert. Und so die griechischen Juden, dort werden Söhne, die werden bitte kommt das Land, bitte kommt Jerusalem abgewaschen mit einer griechischen Sprache, griechischer Kultur. Und die werden nu unzufrieden, wenn er Wettfrist und so weiter. Und dann sagen die Jünger, weil wir waren nicht desperate, aber seht nur Männer, was voll Geist und Weisheit sind. Weil der Heilige Geist lädt ihn, dass er nicht eine Spülung gibt in die Kjoakj und dass er nicht Unzufriedenheit gibt. Das gibt 3 Dinge, was der Feind braucht, um die Kjoakj vernichten. Er hat 3 Hauptwaffen. 1, Verfolgung. Und wie fängt das in der Apostelgeschichte? 1 ist Korruption. Unabhängigkeit in die Kjoakj anbringen, oder Selbstsüchtigkeit, oder bloß für uns selbst schaffen. Das ist, was Ananias und Sapphira deuten. Und dann gibt es noch ein Ding, das nennen wir Ablenkung, oder Distraction. Und das gibt hunderte Kjoakj von dir, wo die leidenden Prediger, oder die Lehrer handeln mit beleidigten Wettfrühs, oder beleidigten Menschen in die Kjoakj, und da steht dort, wird predigen und beten. Weißt du, wo wir sind? Wenn sie hat das nicht getan. Und dann kann ich eine Kjoakj abnehmen, wo die Lehrer in die Kjoakj für jeden Hand von ihr Calling, für jeden Hand von ihrer Berufung, und sie sind trag, mit alle Hand Menschen, die da beleidigt sind, alle Hand die kennen Dinge. Und so ran viele Kjoakj. Und so, wenn wir nicht uns leiden von Heiligen Geist, und wir als Lehrer, und weißt du, die Lehrer steigen das hier, also sie sehen für die Kjoakj, sehen nur diese Mann, aber das wären die Lehrer, die das anleiten, und sie haben Weisheit, sie haben den Heiligen Geist, und sie sagen, weißt du Gott, wir wollen uns nicht ablenken lassen, wir wollen uns nicht distracten lassen von der Beleidigung früher, segnen Männer, was das kann tun, wir wollen predigen und beten. Und das ist, was sie tun. Und so die Kjoakj ging wieder, und die Kjoakj, die was. Der Heilige Geist lädt in Weisheit. Die Geschichte von Stephanus. Aber sie können die Weisheit in den Geist, den Stephanus hat, das Rede von Stephanus. Stephanus wie ein von denen, der wie angestellt für die Wettfrühs. Aber er fängt an zu predigen, er fängt an Wunder zu tun und so weiter. Dann ging er rein in die Synagoge, wo er von kam. Und streitet sich damit, er sagt, Jesus ist der Messias, und die sagen, sei allein nicht und so weiter. Aber sie können nicht gehen, Stephanus in die Weisheit gehen. Wenn der Heilige Geist sagt ihm das ab. Und so, sie mussten den Tod killen und den Stall merken. Und so, dort wird der erste Mensch, der starb für sein Glauben. Aber weißt du, der Heilige Geist, die wir tun, der Hauptarm verstehen. Und so, jetzt gibt Kraft, die jetzt in Mission, dort ja taub. Das sagt, die jetzt sagt, Philippus, go und halte dich bei den Wellen. Und so, das hat er mit dem Mann von Äthiopien. Der Heilige Geist sagt, go, reden mit denen. Jeft in das Evangelium. Auch soll sich bekehrt. Das hat zu tun mit dem Heiligen Geist. Und so, Gott schickt Ananias dahin, ein anderer Ananias, ist der, was lehnt. Und Gott schickt ihn dahin, und er sagt, ich sehe gekommen, wenn Gott will, dass es mit dem Heiligen Geist gefällt sind. Und so soll ging wieder predigen. Petrus, haben wir noch Cornelius gelehrt, aber das wird die Leitung von Heiligen Geist. Und so der Jesus sagt zu Petrus, er soll mitgehen mit diesen Menschen, die von Cornelius kommen, und er soll mit dort hingehen.
En als Petrus doorreed, dan valt de Heilige Geest weer. Aber die Mission, wat er passiert en dat het evangelium weer ging, dat had te doen met den Heilige Geest. En dan als Paulus wordt uitgeschickt, in Apostelgeschichte 13, dat weer de Heilige Geest wordt uitgeschickt. Check wat het hier zegt. En zo vom Heilige Geest geschickt. En weet je, de leiders van de kerk weer taub, ze deden beden en vasten, dan zegt de Heilige Geest, schick me Barnabas en Saul uit. En dan zeggen ze van Heilige Geest geschickt. Nou, dat weer de kerk wat even aan het beden deed, dat weer de kerk wat aan te zijn bestätigen deed, dat weer de kerk wat aan und die sehen nu gut uit, aber dat weer de Heilige Geest wat het uitschickt. En dat is wat het schaf van de Heilige Geest leiden deed. En zo dan reizen ze durch de gegend. Ze reizen durch Frieden. Dit is een Paulus in de tweede missionsreis. En dan zegt de Heilige, Paulus wil naar Klein-Asien, hij wil naar Ephesus, voor de stad Ephesus weer, staat het niet zo ver, daar wil hij gaan. Dan zegt hij, ze reizen durch de Frieden en Galatien, wils de Heilige Geest dat niet toelaat, dat ze naar Asien ging. En zo dat is interessant, ik wil je deze geschichte vertellen, en met dit wil we sluiten. Paulus is op zijn tweede missionsreis. Hij en Barnabas zijn gespoeld. Die en Johannes. Barnabas wil Johannes metnemen, Paulus zegt zij lang niet. Nou, dat je manchmal juist gevelde mensen wat niet stemmen. Maar ik glaube, Paulus wist dat Johannes weer te week voor de arbeid wat hij deed. Wenn de arbeid wat hij deed, dat meint en jeder andere darp die ze durchgeeft. En Johannes wordt het niet durchzaten. Paulus wist dat. En daarin zegt Paulus nee. En zo dan reizen ze, vingen ze Timotheus door. En dan willen ze naar Asien. Dat meint naar Ephesus, Klein-Asien meint dat. En zo willen ze gaan en zegt de Heilige Geest niet doorgaan. Okay, zegt Paulus, dan word ik naar de andere gegend. Noem es keine Grütze nicht im Kopf, aber wir wollen eine andere Gegend, dann sagt der Heilige Geist nicht durchhauen. Und so Gott merkt, diese der Tau, Gott merkt diese der Tau, und das Eingang verarmt, und dort geht noch Troas. Und dann sind sie in Troas, und durch kommt der Heilige Geist danach, oder durch Paulus eine Vision, und dann hast du einen Mann, der lud am Ende in Mazedonien. Na, die ist auch, wenn ich diese Geschichte vertelle, als wenn das, wo du nennst. Weet je, Mazedonien is in dat land wat van deel Europa is. Dit is het moment waar God de toemerkt naar Ephesus. Hij merkte de toe naar de andere zijde. En hij merkte de op naar dat land waar du en ik worden van komen. Naar dat land waar onze voorväter worden van komen. Nadat we nog vele jaren bij onze voorväter doorleefden. En er weer nog verschillende dingen wat in Europa passierten durch die tijd. Aber ein Ding ist durch all die 1500 Jahre, 2000 Jahre immer durch was, und das ist das Evangelium von Jesus Christus. Und unsere Mamas und Papas von wieder drei, unsere Urgroßväter, wo wir drei das jetzt, bei 1500, unsere Voreltern wohnen in Europa und hielten das Evangelium und haben sich dem Herrn handgegeben und dann haben sie von Generation zu Generation das wiedergegeben. Das ist, wo in du von dir das Evangelium tanzt. Dat is waarin du van deel van een heim kommst, wo sie Jesus kennen en wo sie in de Bibel hadden. En dat is waarin du in een kolonie op was, wo wir Jesus kennen en wo wir kunnen lezen en dat evangelium gaan ze weer. En weet je, de Heilige Geest weer erheen. De Heilige Geest wil gaan dat ik en du, wie zullen am kennen. De Heilige Geest wil in dien leven schaffen, die wil in ons als kerk. En wie reden nu daar van de kerk? Aber der Heilige Geist ist der erste, der grootste und der wichtigste Gut, was Gott die Kirche gegeben hat. Würde es nicht reich sein für uns, wenn wir den Heiligen Geist anladen, uns zu leiten als Kirche? Das ist Gott sein Geschenk für uns. Er selbst will uns leiten. Weil wir nicht denken, dass wir sind kluge Menschen, wir haben Schule gehabt und wir können das verstehen, ja, und wir haben Technologie und wir haben Cellphones und wir haben all diese Dinge. Ohne den Heiligen Geist sind wir bloß eine Gruppe Menschen. Ich würde fragen, dass ihr abschreiben. Ich würde gleich mit Jün Taub. Vielleicht habe ich eine Hänge abheben, aber ich komme hier nach fern. Nicht wenn du was nur deine Sinn bekennen, aber wenn wir wollen Gott fragen, dass er uns das Zeug wird leiden mit seinem Heiligen Geist. Dass wir als Lehrer wollen gefällt haben mit dem Heiligen Geist, das ist so, das ist die Grundgeschwister, ohne das sind wir nicht. Und so wollen wir Gott fragen,
dass er uns wird fallen. Das ist ein Vers in Lukas, der sagt, dass wenn du als ein Führer, du bist ein sintellicher Führer, er sagt, wenn du als schlechter Führer, du nicht kennst, gute Gowen geben, wie viel mehr wird uns himmlischer Führer den Heiligen Geist geben, der wird anfragen. Wer wir anfragen? Wer wir unsere Hänge abheben? Uns himmlischer Führer, du sagst uns, dass wir sollen die Frauen für die Fallung von Heiligen Geist. Und das ist, was wir von dir tun. Wir weiten dort und wir erkennen dort, Herr, dass ohne den Geist sind wir nicht. Ohne den Heiligen Geist sind wir eine Gruppe Menschen, die noch nicht ankommen. Wir drehen in eine Runde, wir kommen noch nicht an. Aber wir fragen von dir im Namen Jesus Christus, dass du uns wirst fallen mit dem Geist, uns als Lehrer, uns als Kjoakj. Und dass wir wollen eine Kjoakj sein, wo gefällt ist mit dem Heiligen Geist, wo der Heilige Geist Ruhm hat, wo der Heilige Geist Kraft gibt. Herr, wo der Heilige Geist wird Menschen anfallen, wo du wird Kraft sein, du wird ein Zeugnis sein, du wird ein Wort sein, du wird Heilung sein. Für die wird gebrochene Horten haben, für die wird krank sein, für die wird in ihrer Seele krank sein, für die wird an Jesus fehlt, Herr, du wird Heilung sein. Und wir danken dir, für das du dort wirst tun. Dankeschön für den Heiligen Geist. Help uns, den im Glauben anzunehmen. Sogar wenn wir noch feilen können, Herr, aber help uns zu glauben, dass du in uns wohnst, wenn du sagst, du hast uns versiegelt mit dem Heiligen Geist. Und ich freue mich, dass du uns verfallen und uns leiden und uns erfolgreich machen, dass wir wollen fähig sind, deine Kjoakj zu bauen, deine Recht zu bauen, deine Recht zu bauen und dass Menschen können verändert werden für alle Ewigkeit. Dankeschön in Jesus' Namen. Amen. Dankeschön für diese Botschaft der Herrchen. Für mehr Informationen bitte findet uns im Internet wie lebenswasser.org.